Keiju Nummer 8. Der ist ja vor kurzem erst auf Crunchyroll gestartet und da kommt jeden Samstag um 16:40 Uhr eine weitere Folge mit deutscher Synchro. In dem Anime geht es um Kafka. Der hat seiner Kindheitsfreundin Mina versprochen, dass sie gemeinsam gegen Keijus kämpfen. Keijus sind ziemlich groteske Monster, die den Menschen dieser Welt das Leben ziemlich schwer machen. Während Mina es geschafft hat, zu einer absoluten Elite-Soldatin zu werden, die gegen die Keijus kämpft, hat Kafka es gerade mal dahin geschafft, dass er den Müll im Endeffekt wegräumen darf. Also die Überreste der Keijus. Doch er gibt nicht auf und versucht immer weiter und weiter und weiter, ebenfalls ein Elite-Soldat zu werden. Eines Tages passiert etwas ziemlich heftiges für Kafka, und zwar verwandelt er sich selber in einen Keiju.